Freispruch in allen Punkten. Die Staatsanwaltschaft in Chicago hat die Anklage gegen den US-Schauspieler Jussie Smollett fallen lassen. Er stand im Verdacht, einen rassistischen und homophoben Angriff vorgetäuscht zu haben. Der 36-Jährige hatte Ende Januar berichtet, er sei nachts von zwei Maskierten angegriffen und rassistisch und schwulenfeindlich beleidigt worden. Nach Überzeugung der Polizei war die Attacke aber gestellt. Smollett soll sich selbst einen Drohbrief geschickt und Bekannte mit dem Angriff beauftragt haben. Der Schauspieler war vorübergehend festgenommen worden, kam aber auf Kaution frei. Smollett hatte zu Beginn seines Prozesses auf nicht schuldig plädiert.